Grüß dich miteinander. Willkommen zur 24. Folge von Our Way Out. What the fuck? Du, ATM 10, To the Sky, unserm Skyblock-Projekt mit dem Gruber zusammen. Aber direkt. Danke. Aber direkt. Das sind ein Fail. Warum denke ich jetzt an Our Way Out? Ich weiß nicht, keine Ahnung. So, letzte Folge haben wir Draconium gemacht. Die ganzen Rüstungsteile und Werkzeuge und haben wir Wyvern geklatscht und Ender Dragon haben wir geklatscht und Du hast das gemacht. Genau. Gruber hat da hinten ein paar Maschinen natürlich gebaut. Die seht's natürlich bei ihm in der Folge. Müsst ihr natürlich bei ihm vorbeischauen. Und was tun wir heute? Ich bau's um, bau's schön, dass das mal 4 da hinten sauber läuft. Du baust es sinnvoller. Ich bau's sinnvoller, ja, nicht da hinten grad ein wenig so verhautmäßig daher. Genau, quasi, er baut da das alles so ein wenig schöner, optimiert das, die ganze Anlage auf der kompletten Seite ein wenig quasi. Jo. Und ich mach weiter, dass wir mir endlich ein wenig Draconium freischalten. Irgendwann einmal. Hoffentlich. Dass wir ein bisschen die Rüstung, weil Allthemodium ist scheiße, haben wir festgestellt. Genau. Und dei, wie heißt das? Dei Draconium-Sieb, funktioniert der inzwischen? Was, Draconium? Dass ich ein Draconium krieg. Ja. Jetzt ist wieder Lava, jetzt und der Endstone weg ist, den wo ich letztes Mal angebaut hab. Wenn ich jetzt, ich hab Draconium Dust, kann man das vervielfältigen? Wahrscheinlich nicht, gell? Ich glaub's nicht. Warte mal, können wir nachschauen? Weil sonst hau ich schnell einfach mein Netherite Furnace rein. Draconium Dust. Smeltery, Energized Smelter. Na, das kannst du nicht vervielfältigen. Okay. So, dann hauen wir's nämlich da rein. So, genauso in der letzten Folge haben wir mir die, hin und wieder haben da so ein paar Bosse gespawnt und im End waren wir. Von dem einen haben wir mir den Crossbow gekriegt, der brutal stark ist. Dann Elytra haben wir noch gesucht. Totem haben wir noch gefunden. Ja, das war's ziemlich. Gute Zusammenfassung, was letzte Woche, in der letzten Folge natürlich passiert ist. Ja. Hast du deine Musik eingeschaltet? Ja. Gut. Schon wieder fast vergessen. Ja, aber keine Ahnung, man hört's irgendwie nicht. So. Okay. Wir kriegen jetzt ja da wieder das Brin aus. Das Brin gehört verarbeitet in einem Electrolytic Separator. Genau. Nein, was, nein, was ein Chemical Infuser, ich weiß schon wieder nicht mehr. Warte, ich muss schnell nachschauen. So. Wo ist denn jetzt das gestanden? Ich bin schon wieder blöd. Wie waren wir da? So, der Brin Electrolytic Separator, genau. Passt schon. Und zwar haben wir die ganzen Quests mir an, das ist schon wieder haufenweise Zeug. Chlorin und Sodium. Das ganze Zeug brauchst du das? Wir haben schon wieder zwei Geräte. Was denn? Plus einmal ins ME-System ein. Wenn ich's brauch, dann hol ich mir's. Und Separator. Wenn ich's brauch, dann hol ich mir's. Und Hydrogen. Und Birke. Und Ore. So. Wir haben nämlich, genau, den Wyvern Capacitor, den haben wir letztes Mal noch gemacht. Und jetzt möchten wir irgendwann einmal auf Draconium kommen. Pump the Hydrogen rein. Das Ganze genau. Ah, nicht der. Das, die braucht den Chemical Infuser. Genau, hier können wir nämlich. Genau, und für das brauchen wir mehr Dragon Heart. Das haben wir aber letzte Folge vercraftet. Also dürfen wir nochmal einen Ender Dragon klatschen, dass wir mir hoffentlich Dragon Heart kriegen, dass wir mir das nämlich machen können. Aber wir können es zumindest schon mal vorbereiten. Dafür brauchen wir sechs Cores und vier Blöcke. Da brauchen wir die Mechanical Pipe wieder. Jetzt Mechanical Pipe. Core und Draconium. Eh schon, seitdem dass ich's hergeschmolzen han vor 6 Minuten, is schon wieder a Draconium Dust da. Gibt's ja gar net. Ja. Und vier Draconium Block. So. Oxygene kommt. Na? Ah, ich hab Hydrogen da braucht. So, und jetzt brauchen wir noch ein Dragon Heart. So. Dann brauch ich auch kein Mechanical Pipe, sondern Ding Pipe da. Das heißt, wir brauchen Pfeile. Und zwar Arrows. Okay, a Pressure Tube her. Gibt's da irgendwelche, die gut Schadn machen? Wo dann? Arrows. Was ist da? Das sind einfach nur. So, du füllst die auf, genau. Wie baut sich das an, Blödern? Das können wir alles auch mit Energie verbinden. Ja, nehmen wir einfach Standardpfeile. Machen wir jetzt einfach einmal so. So. Dann laufen die alle. Mit dem zusammen funktionieren. Dann brauchen wir. Ja. Ah, das ist wieder Dinge, Flüssigkeit. Meter. Na, nee, der Block. Entschuldigung. Die springen auch noch nach. Star. Ah, das ist Deepslate, das brauch ich net. Und da brauchen wir dann. Ah, da kann noch nix rauskommen, weil ich. Genau. Was ist denn das, was da rauskommt? Hydrogen Chlorine. Wie heißen die Dinger? Warum verbindest du das nicht? Ich weiß nicht. End Crystal, so heißt's. Die brauchen wir. Da haben wir vier Stück. So. Dann klatschen wir einen Enderdrachen nochmal. Warum hat sich das da dran gebaut? Hoffentlich kriegen wir. Oh, toll. Okay, wow. Ui, da haben wir mir ein Klick. Was denn? Gehen wir ins End. Warum? Obwohl wir uns quasi zwischendrin um den Server nei gestartet haben. Schau mal, was da oben schwebt. Was, wo schwebt was? Da oben. Ah, Dragon Heart. Okay. Wie klatschen wir doch kein Enderdrachen. Hey, da vorne war ja irgendwo so ein Draconic Bee, gell? Ja. Aber. Wo war denn die? Ausgau, die klatscht man trotzdem. Willst du das nochmal machen? Ich möcht wissen, wie stark mein legendärer Bogen ist. Der hat brutale Werte. Ja, das machst du aber schnell allein, gell? Ja. Hier da. Keine Ahnung, Goldohren. Das da drin eigentlich vervielfältigen. Genau. Okay. Jetzt überfüllt sie nicht einfach rum, weil du Output. Ich hoff, der ist nicht zu laut. Gut. Die kann ich trotzdem dann in Purifying Factory reingeben. Hydrogen. Ah, das Scheiße, ich brauch da Oxygen. Oxygen muss ich dann da umlegen. Kann jetzt alle? Dann bauen wir es ganz weit rum, dann ist es mir wurscht. Jetzt hab ich alle, kann ich sagen. So. Ja. Gib ich für eine Goldklumpen. Ah, ich hab da den Advanced Logical Transporter hergenommen gehabt, genau. So, das probieren wir jetzt nochmal schnell. Nehmen wir uns nochmal einen Gold-Ore. Was haben wir da einer? Der hat das klar. Also Purifying Factory. Ach Gott, na. Natürlich klatscht mir der jetzt weg. Ach, komm, Alter. Ja, das hat wieder super funktioniert. Warum? Hat er dich genatzt? Ja, weil zweimal weggehauen. Alter, ich bin doch. Ich triff noch nicht. Wo ist er? Input. So. Dann kommst du da her, dann eigentlich die ganze Zeit so ein Enriching Factory. Weil es auf deine Rüstung drauf ist, wie wenn die Hau kriege Blindness. So, du kommst dann in die Advanced Smeltery einer. Die bauen wir so her. Ah, es ist blöd. Warte mal. Wir schon so herbauen. Kannst nämlich mit den Advanced nochmal schnell hin, nicht das. Also der Advanced Logical Transporter, genau. Der macht schon gut Schaden, also. Eine Dragon? Na, mei. Na, der Bogen. Also nicht Bogen, ja, mei Armbrust. Ich glaube. Die legendäre. Zeigt mir schon wieder nicht. Welches Richtungsteil gibt mir denn Blindness? Oh, mein Helm. Du kommst dann da in Chest einer. Okay, ich brauch einen anderen Helm. Natürlich. Gut. Probieren wir's noch mehr aus. Der ballert's durch. Der kommt da einer. Er haut's durch, er haut's durch und zack is durch. Gut. Gut, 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 gut. Das funktioniert. Dann brauchen wir da wieder einen Import Bus. Dass das Zeug wieder ins ME-System einekommt. Nee, da, so, genau. So. Da können wir eigentlich den Crafter jetzt herstellen. Okay. Nee, ich glaub, du bist tot. Ja, jetzt haben wir wenigstens schnell daheim. So. Da haben wir nämlich jetzt a Dragon Heart einer. Und dann können wir nämlich Draconium machen. Import und da kommt dann unser Glasfaser drauf. Das lassen wir dann da die Viere laufen, genau. Jetzt muss ich noch schauen. Da hab ich jetzt ein Hydrogen, da hab ich Hydrogen. So, und jetzt, wo wir Draconium haben, Sodium, können wir viele wunderbare Sachen machen. Das Sodium setzen wir da her, dann läuft nämlich der schon mal weiter. Oxygen. So, das Erste, was wir machen, den Output, genau, wieder umswitchen und zwar auf andere Mod. Und zwar Mystical Agriculture. Und da dürfert In Output? Da wär noch Hydrogen drin, Alter. Alter, wie viel Hydrogen hab ich? Willst du verarschen? Ah ja. Okay, da drin is net. Aber es gibt ein Awaken. Eine Awakened Draconium Pflanzung. Die da. Und dann können mir nämlich quasi das schnell herstellen. Überhaupt Pflanzen. Und dann dauert das nochmal so 100 Jahre. Kommt jetzt da noch einer her? So Speeder. So, genau. Aber für das brauchen mir erst wieder Uranium. Und zwar hier Insanium. Und da brauchen mir noch drei Insanium. Brauchen wir eine Speed Upgrade. Das haben wir net. So, also jetzt brauchen mir einmal, der hier kommt weg. Da haben wir jetzt gelernt, dass der scheiße is. Kogge? Der is Dass der kogge is. Dann brauch ich ein Muffling Upgrade. Helm. Ach, komm. Ist nur der drin. Alter, warum laggt's jetzt so in dem Crafting-Menü? Dann echt Blindness geben. Weil sonst kein Helm net. Komm, ich brauche eine Schere. Wenn jetzt das Schof killt, dann haben wir gar keins mehr. Ja, im Nether han welche. Ja, du hast mir drei gedroppt, danke. Ja, jetzt sollst du mich Kindersegen verdanken. Is klar. Is klar. Egal. Ein Chemical Upgrade. Ballern wir jetzt einfach mal eine. Scheißegal. Immersive Engineering braucht man das. Okay. Mit der Elytra wollt man mir, genau, so, wollt man das machen. Wenn ich sag, du sollst Uranium einer da. Wie von? Ha, kann nicht funktionieren. Sag jetzt nicht, Uranium geht da nimmer rein. Doch, geht schon. 12. Zwei. Ich brauch unbedingt Chemical Upgrades. So. Ja, Structured Glass wieder. So, irgendwie mache da. 12 bleibt mir du, ja. Ach so, das is jetzt wirklich wie Elytra, ich mein, ich kann fliegen. So, Uranium wird jetzt vervierfacht. Also, ich glaub, an Uranium fehlt's jetzt dann nimmer. Ja, mit der Rüstung will ich nicht warm, gell? Warum? Mit der Wyvern. Weil, is das so kompliziert, oder? Na, aber ich mein, da hat man mal damit fliegen können, aber man kann nur nicht fliegen damit, sondern wie Elytra kann man damit fliegen. Und man kann richtig fliegen, so mit dem Jetpack. Und hat gleichzeitig quasi eine gute Rüstung. Aber nö. Früher so hat's so einen Angel Ring und den Scheiß gegeben, das hast du alles nicht braucht. So. So, der nächste Schritt is einfach, jetzt wie gesagt, die Pflanzen. Aber den kann man zumindest schon mal machen. Vier Cores und vier Draconium. Und das da. Vier Cores. Dann Draconium haben wir vier Stück. Der wirklich so langsam, das is doch irre. Star. Ja. Da fählt's Chlorin. Also, eins da. Das wird langsam produziert, heißt, die brauchen Haufen Speed-Upgrades. Dass das gscheit läuft. Das muss es da einer geben. Können wir nochmal einen Draconium Core machen. Upgrade. Und dann Die hätt ma vorher aa schon mache könne, die Wyvern-Relais-Station. Können sogar noch mehr transportieren. Als nächstes dann wirklich Draconium. Die Stufen. Das machen wir jetzt mal vorsichtig. So. Da brauchen wir für jedes Mal ein Awakened Draconium Block. Deshalb brauchen wir quasi die Pflanzen. Jetzt produziert jetzt langsam. Okay. Da produziert er gar net. Brauchen wir halt Insanium. Um das geht's. Ah, die Elytra is net einmal verbraucht worden. Der produziert ja gar net. Ich hab Wasserleitung vergessen. Totem of Undying. Das kann doch gar net funktionieren. Haben wir noch übrigens Waschbecken? Braucht wir uns. Wie heißt's denn nochmal schnell? Sie so gleich baut. Wenn ich jetzt Waschbecken eingebe, kommt nix. Sink. Sink, genau, danke. Ich weiß nicht, ob du das Gespräch auf Englisch hast. Doch. Okay. Dann Sink. Also, jetzt hätt ich Wassereimer eingeben. Ah, Wassereimer schon. Waschbecken. Sag ich. Waschbecken. Das baue ich jetzt noch schnell, dann haben wir tatsächlich schon wieder am Ende von der Folge. Die Zeit, die vergeht aber so schnell, das ist irre. So. Das heißt, wir nutzen mal die letzten paar Minuten. Biome. Wie hat man nochmal den Crafter umstellen können, dass der das nicht außerhaut, sondern gleich wieder bei sich im Inventar hält? Wo bist du, Omar? Na, unten bei meinem Essenzen Crafter. Macht er eh, oder? Der hat's vorher eh gemacht, wie ich's letztes Mal reingeworfen hab. Ja, jetzt is er über Kisten quasi gelöst. Ah, scheiße, jetzt hat er Hydrogen eine da. Das brauch ich gar net. Is jetzt blöd. Und du hast Dumpen. Und Pipes kann ich net dumpen. Ne, die musst du bauen. Ja. So. Das brauchen wir net, das brauchen wir net. Das, das, das. Das net. So, und die gebe ich jetzt mit zwei Speed Upgrades. Seed Reprocessor. Kommt das rein. Und da kommt das rein. Chemical und Speed is jetzt alles drin, also wenn, dann muss jetzt das Brin verbessern. Nein, das funktioniert ja wieder net. Dafür kriegst du nochmal ein Speeder. So. Kann man den Crafter irgendwie schneller machen? Der is doch sauer zu langsam, Alter. Oh, der is echt Tier 3. Wart, kann man da. Oh, welche Mod is denn der? Der F-Tools. Bist du ein Speed Upgrades? F-Tools. Ich hab keine Ahnung. Crafting Grid. Filter. Gut, der läuft jetzt permanent durch. Man kann nur einen Filter drauflegen. Heißt. Und das Ding überhitzen? Bestimmt. Auf das nicht explodiert. Speed. Ich tau jetzt mal Advanced Mechanical Pipe. Und sehen wir so gleich. Schaut aber nur noch em Filter aus. Ja. Schaut's in der nächsten Folge an. Ich weiß schon, warum er so langsam is. Warum? Weil er der alle Rezepte einmal durchgeht, ob er's craften kann. Das war das, was ich letztes Mal gesagt hab. Tu so zwei Mal eine, das Pyrotheum, dann macht er's schneller. Da haben wir doch letztes Mal schon drüber geredet gehabt. Wie ich die 28.000 Cobblestones zusammengecraftet hab. Also. Das ist zweimal dran. Ja. Aber es ist noch nicht schnell. Na, der macht jetzt so lang das erste Rezept, bis das erste Rezept nimmer geht. Normal nicht, oder? Jo. Das ist nicht. Ja, weil sonst hätt er schon längst das Pyrotheum in Aetherium umgerechnet. Gut, das funktioniert. Was schaust du? Na, dann macht ab, Mann. Jo. Kriegst du's diesmal hin? Ja, freilich. Ich bedank mich fürs Zuschauen. Schalt's gern beim nächsten Mal wieder rein. Schaut's gern in der Playlist vorbei, da seht's die anderen 23 Folgen, wo vorher gekommen sind. Da seht's, wie das Ganze alles angefangen hat. Ohne Maschinen, nur mit einem Baum. Eben. Schaut's gern beim Olli vorbei, der ist unten in der Infobeschreibung verlinkt. Bei mir genauso natürlich. Genau. Und bis zum nächsten Mal. Habet Ehre. Habet Ehre und ciao.